namaste wir beginnen am vorderen ende der matte für deinen natürlichen atem mit der nächsten einatmung länge deine wirbelsäule fülle die erde unter den füßen und lass den kronenpunkt nach oben wachsen nimm die arme über die seite nach oben abwärts salut earth touch atme hier ein die blocks neben den füßen die hände auf den blocks verlage das gewicht nach vorne und auf deinen linken fuß mit einer nächsten ausatmung rechtes bein nach hinten rechte seite ran lass das knie langsam absinken hüften drücken nach unten und länge die wirbelsäule von der basis zum kronenpunkt die schultern ziehen nach hinten unten mit deiner nächsten ausatmung mountain ausatmung cat tuck runde nacken brust untere rücken beugt die knie einatmen cat länge von der basis der wirbelsäule ein kerzen bau kehrt bau gleichmäßig nach unten und gleichmäßig nach oben auf dem weg nach oben sammelst du kraft ausatmen durch mountain lift in mountain ausatmen durch mountain lift in mountain cat tuck cat dein nächster ausatmen cat bar gleichmäßig fließend einatmen nach oben zurück in die vollständige katze richte dich vollständig aus ausatmen mountain lift ausatmen mountain lift wiederholen noch einmal diesen cat flow katze cat bow cat mountain spüre die welle durch deinen körper fließt jede haltung wird ganz vollständig ausgeführt bevor sie dich in die nächste haltung führt wieder atmen auch hier vollständig ein und vollständig aus finde deinen rhythmus deiner nächsten ausatmung cat tuck einatmend cat ausatmend eight part bow stirn brust hände knie und füße gleichmäßig fließend beug deine ellbogen lass brust und stirn ankommen dann länge deinen körper entlang des bodens mit deiner nächsten einatmen cobra bunt ausatmend absinken face down einatmend cobra to roll und ausatmend langsam wieder absinken wiederholen einatmend cobra bunt ausatmend face down einatmend cobra to roll die doppelwelle von oben nach unten dann von unten nach oben ausatmend face down das nächste mal wenn du in cobra to roll bist fließ zurück und extend the child mit den toes mit den zehen umgestellt und auch hier spür wieder dass die lange wirbelsäule zurückzieht die zehen sich gleichmäßig fließend umstellen und wenn die sitzbeinhöcke am weitesten punkt nach hinten gekommen sind lass wirbel für wirbel abliegen mit atemachtsamkeit roll dich nach oben toe stretch mach sicher dass die schultern wirklich über den hüften sind mit der nächsten ausatmung cat mountain lift mountain du möchtest vielleicht eine block zuzunehmen einatmend rechte seite swan beide knie kommen zur gleichen zeit an dann die hüften dann die welle von der basis der wirbelsäule nach oben ausatmend rechte seite extended mountain atme hier ein ausatmend prep raised runner steigt nach vorne gleichmäßig fließend einatmend länge ausatmend earth touch atme hier ein ausatmend roll up into standing folgt die knie steige steißbeinchen einrollen an der basis der wirbelsäule länge die arme fließen nach oben und ausatmend standing mit deinem nächsten einatmen abwärtsalut ausatmend earth touch atme hier ein ausatmend linke seite prep runner steigt zurück legt das knie ab einatmend runner länge von der basis der wirbelsäule schulden gleiten nach hinten unten ausatmend mountain lift mountain ausatmend cat tuck ausatmend cat tuck einatmend cat ausatmend einkatzen knicks wow ein gleichmäßig langsam fließen nach oben ausatmend und ausatmend ausatmend zurück und klar durch mountain lift dein wirbel für wirbel ablegen in den mountain wiederhol cat flow lass den atem fließen spür die Welle durch deinen Körper, deinen Rhythmus, wie entspannt und gelassen kannst du sein. Fließe weiter bis du das nächste Mal in Mountain bist, deine nächsten Ausatmung Cat-Tap, einatmen Cat, für 8 Part Bow möchtest du vielleicht die Blocks nach außen fließen lassen, Brust und Stirn kommen am Boden an, dann kleide das Becken, die Beine, die Zehen zurück, einatmend Cobra Boot, ausatmend Face Down, ein Cobra Toon Roll, ausatmend Face Down. Und dann wiederhole, das Cobra Boot streckt dich erst in beide Richtungen, um alle Muskeln der Körperrückseite zu aktivieren. Im Cobra Toon Roll spür die Doppelwelle von oben von deinem Nacken nach unten und dann von unten, Kreuzband Platte nach oben zum Kronenpunkt. Das nächste Mal, wenn du in Cobra Toon Roll bist, Fließe zurück, Extend the Child, die Hüften heben sich, die Zehen stellen sich gleichmäßig fließend um. Die Wirbelsäule entspannt sich über die Beine. Mit Atemachtsamkeit, einatmend Toe Stretch, ausatmend Cat into Mountain, vielleicht möchtest du hier deine Blocks zur Hilfe nehmen. In Mountain, einatmend Swan oder ausatmend Preps Swan, einatmend Swan, ausatmend Linke Seite Extended Mountain, ausatmend Rechte Seite Prep, Raised Runner, steigt durch, rückwärtige Knie bleibt oben, einatmend Länge die Wirbelsäule von der Basis zum Kronenpunkt, ausatmend Earth Touch, verlagert das Gewicht auf den vorderen Fuß, rück die Erde weg und lass das rückwärtige Bein eingleiden. Entspann deine Wirbelsäule, Hände sind neben den Füßen, entspanne den Nacken, die Kiefergelenke. Mit deiner nächsten Ausatmung Roll up into Standing, einatmend Abwärts Salute, ausatmend über die Mitte Flowing On Release into Standing Asana. Einatmend einatmend Anwes-Diesk Einatmendan Einatmendan Vielen Dank.